Guten Tag, wir, das sind das Sächsische Landesamt für Umwelt, Landwirtschaft und Geologie und die Gesellschaft für konservierende Bodenbearbeitung, wollen heute mit verschiedensten Geräten den mechanischen, das heißt nicht chemischen Umbruch von grünen Feldbeständen demonstrieren. Wir wollen dies vorführen am Beispiel von Wickrocken. Wir müssen sehr flach schneiden, ja? In diesem flachen Bereich halt auch gut vielleicht noch durchmischen und im Prinzip Feinerde erzeugen. Das ist natürlich unter den Bedingungen, die heute hier herrschen, relativ schwierig, weil es relativ feucht ist. Der Bestand hat die Feuchtigkeit auch gehalten. Es ist ein schwerer Boden und wir müssen sehen, ob wirklich ganzflächig geschnitten wurde und ob ein entsprechendes Maß an Feinerde in diesem Horizont vorhanden ist. Der grobe Amazon Zenius 5003 2TX Super arbeitet mit 17 Zinken, die mit einem Strichabstand von 294 mm in 4 Reihen angeordnet sind. Den Groberscharen folgen gezackte Einebnungsscheiben und eine Nachlaufwalze. Im Einsatz zu sehen sind die CMX Clip Gänsefußschare mit einer Arbeitsbreite von 320 mm. Die Rahmenhöhe beträgt 80 cm. Die Tiefenführung des Grobers wird vorne über das Fahrwerk und hinten über die Walze geregelt. Die Einebnungsscheiben haben einen Durchmesser von 460 mm, die Arbeitsbreite beträgt 5 Meter. Der Pflanzenbestand ist vollständig abgeschnitten, das ist sehr positiv. Wir sehen, dass halt schwierige Bedingungen sind. Das führt dazu, dass halt eine leichte Verschmierung hier stattgefunden hat. Die muss natürlich beim nächsten Arbeitsgang dann wieder aufgebrochen werden, ja. Aber der steht eh an unter diesen Bedingungen, die wir heute hier vorfinden. Die Wurzeln und Balken sind noch festgehalten, das hat auch was mit den Bedingungen zu tun. Das erfordert auch nochmal einen zweiten Arbeitsgang. Ja, aber vom Arbeitsbild her eigentlich Ziel erfüllt, ganzflächig abgeschnitten. Ja, und letztendlich das Restliche oder das Absterben, das muss eigentlich dann sozusagen ja, Wärme und Trockenheit besorgen. Und vielleicht unter diesen Bedingungen nicht unbedingt wünschenswert, aber der Vorteil auch von diesem Flachabschneiden ist halt, dass der Wasservorrat im Boden eigentlich auch geschont wird. Die Scheibenecke der Firma Väderstad Carrier XL 525 ist mit 40 Cross-Cutter-Discs bestückt, die aufgrund ihrer speziellen Form gut schneiden und mischen. Die Rückverfestigung erfolgt mit einer Stahlwalze, den Steel Runnern, die gleichzeitig Klumpen zerdrücken und auch unter feuchten Bedingungen und auf bindigen Böden gut arbeiten. Die Arbeitsbreite beträgt 5 Meter. Von der Arbeitstiefe her, ja, der Anforderung flache Bearbeitung eigentlich, ja, nein, oder auf jeden Fall diese Anforderung erfüllt. Man sieht hier mal ein Stück nicht gelöst. Hier geht es aber. Hat sich ja immer wieder Material durchgemogelt, beziehungsweise wurden nicht abgeschnitten. Das ist also auch dann nachher der flachen Arbeitsweise. Hier müssen wir vielleicht ein bisschen tiefer fahren, um dann wirklich einen ganzflächigen Schnitt zu ermöglichen. Wir sehen aber ganz klar, dass hier keine Verschmierung stattgefunden hat, sondern dass es schön rausgebrochen ist. Dass man halt hier keine ganz glatte Fläche haben, sondern halt wirklich auch Krümelung noch an dieser Schnittkante. Per se bin ich eigentlich recht zufrieden. Wir haben hier nicht einfache Bedingungen. Wir haben den Boden relativ gut gekrümelt, beziehungsweise für die Verhältnisse relativ klein bekommen, sodass man tatsächlich die Möglichkeit im Nachhinein auch wirklich mit einer Einzelkorndrille auch mal reinzukommen, ohne dass man allzu große Probleme bekommt. Der Hybridgrubber Corallin der Firma Lemken vereint Scheiben und Schare. Eine Scheibe arbeitet vor der Scharspitze und 2 vor den Scharflügeln. Sie zerschneiden den Boden und organisches Material so, dass die Schare auch unter trockenen Bedingungen einziehen und horizontal schneiden können. Nach den Scharen laufen Zustreicher, eine Walze und ein Striegel. Die Delta-Cut-Schare überlappen in der Schnittbreite von 38 cm und 30 cm Strichabstand um je 4 cm, was ein vollständiges Durchtrennen der Wurzeln auch bei geringen Arbeitstiefen gewährleistet. Die Arbeitsbreite beträgt 6 Meter. Ja, mal hier das Arbeitsbild sich anschaut, flach bearbeitet und ich denke auch durch den zweiten Arbeitsgang doch auch ein gutes Ergebnis erzielt. Ja, wir haben jetzt hier auch wiederum keine Schmierschicht. Man sieht halt, dass halt hier so unterschiedliche Werkzeuge in den Boden eingegriffen haben, nämlich einmal die vorlaufende Schneidscheibe und die Scheibenecke und dann die nachfolgende Schare und den Boden halt ganzflächig abgeschnitten haben. Ab und an ist was stehen geblieben, vielleicht ein bisschen tiefer hätten wir hier einstellen können. Ja. Aber durchaus der Wurzelbander auch gelöst, relativ gut gelöst.
bei diesen nassen Bedingungen natürlich nicht vollständig gelöst. Da hat der Striegel, der im Nachgang noch gearbeitet hat, wahrscheinlich auch seinen Dienst getan, indem er halt hier das eine oder andere Aggregat angeschlagen hat und somit halt mehr Feinerde noch erzeugt hat. Ja, insgesamt okay für diese Verhältnisse, die wir heute vorfinden. Ja. Dass wir hier eine Kombination haben aus Scheibenelementen, 2 Reihen Scheiben und 3 Reihen Zinken, die mit sogenannten Delta-Cut-Scharen ausgerüstet sind. Das Besondere an dieser Geschichte ist einfach, dass die Scheiben direkt vor den Scharen arbeiten, also 3 Scheiben arbeiten pro Zinken und schneiden gezielt A vor der Spitze und B vor den Flügeln den Boden vor. Das erleichtert den Scharen das flache Arbeiten. Die haben nämlich keinen Untergriff, sondern arbeiten fast parallel und dadurch sind sie halt in der Lage, sehr, sehr flach zu arbeiten. Hier haben wir gesehen, wir haben alle Wurzeln unterschnitten. Die Kapillarwirkung ist unterbrochen. Der Boden hält das Wasser, was ja im Frühjahr immer problematischer wird, die Frühjahrstrockenheit, sodass dann die nachfolgende Feldfrucht auch genügend Wasser hat. Bei der Scheibenegge Katros XL 6003 2TS von Amazone läuft vor den 610 mm großen Scheiben eine Messerwalze, die die Organik schneidet und den fein gezackten Scheiben ein besseres Einmischen ermöglicht. Die Rückverfestigung erfolgt durch eine Diskwalze, die für die schwereren Böden geeignet ist. Sie hat eine Arbeitsbreite von 6 Meter. So, hier ein bisschen größere Arbeitstiefe würde ich auf jeden Fall aber auch empfehlen, wenn ich mit einer Kurzscheibenegge arbeite, weil die beiden Scheibenreihen ja gegeneinander arbeiten, um danach einen ganzflächigen Schnitt hinzubekommen. Wenn man hier den Horizont freilegt, sieht man auch, dass halt zwar diese Wellenstruktur da ist durch die unterschiedlichen Scheibenreihen, aber der Boden halt durch die entsprechende gewählte Tiefe auch ganzflächig durchschnitten ist. Ja. Was man auch sehr schön sehen kann, dass halt das Material hier an der Oberfläche relativ nochmal durch die vorlaufende Messerwalze geschnitten ist und auch durch die Scheiben nochmal zerkleinert wurde. Und dass man hier eigentlich das Material schon sehr gut über den Bodenhorizont hier auch eingemischt haben. Genau. Ja. Das hätte man sich natürlich gewünscht, dass es ein bisschen mehr gelöst wurde. Das ist dem Tag eigentlich geschuldet, dass man halt hier einfach zu feuchte Verhältnisse hat. Und man sieht so hier auch sehr schön, wie der Wurzelverband halt der Zwischenfrucht das Ganze halt zusammenhält. Das ist doch deutlich zu sehen. Das ist wie ein Geflecht, was sich durch den Boden zieht. Und insgesamt eine sehr schöne Struktur, wenn man sich das hier an, schöne Krümel. Also eigentlich wichtig ist, das vielleicht auch nochmal, auch hier jetzt kein Verschmieren in dem Sinn, sondern der Boden bleibt relativ offen, was ja für die nächste Kultur auch wichtig ist, dass die dann schön, es wird der Mais sein, schön dann nach unten die Wurzeln entwickeln und wachsen lassen kann. Der Präzisionsgruppe Allrounder Flatline 750 der Firma Köckerling verfügt über 5 Reihen gefederter Zinken, die hinter der Messerwalze laufen. Den Scharen folgen eine Doppel-STS-Walze mit ihrem U-Profil, das sich mit Boden zusetzt, und ein Striegel fällt. Der Strichabstand der 220 mm breiten Gänsefußschare beträgt 130 mm, sodass diese sich um je 5 cm Schnittbreite überlappen. Die Blattfedern ermöglichen ein Vor- und Zurückschwingen der Schare. Die Arbeitsbreite beträgt 7,5 Meter. Ja, ein ganzflächiges Schnitt oder ganzflächiges Bearbeiten ist gelungen. Man hat aber ab und an mal halt doch auch wieder Phasen, wo sich halt hier die Schare durch den Bestand durchgemogelt haben. Das ist flach eingestellt gewesen. Die Maschine hat einen sehr engen Strichabstand natürlich. Das ist ein Vorteil beim Schneiden, aber dann nachher das Material war dann vielleicht doch dann ein bisschen zu viel, was durch den Grupper gekommen ist. Man sieht das auch gerade hier nochmal an diesen Aggregaten, dass doch sehr, sehr viel Anhang noch dran ist. Das ist so etwas, was man sicherlich durch zügiges Fahren und durch den Striegel noch so ein bisschen optimieren könnte. Ja. Aber man merkt schon, dass sehr viele Arbeitswerkzeuge pro Arbeitsbreite, also ein enger Strichabstand da ist, dass also doch die Enterdung einigermaßen stattgefunden hat. Also große, grobe Wurzelballen sind halt wenig zu finden. Ja. Unter idealen Bedingungen, Feuchtigkeitsbedingungen, hat das natürlich noch anders ausgesehen. Ich denke, die zweite Überfahrt war auf jeden Fall nötig, weil beim ersten Mal doch einige Pflanzen stehen geblieben sind, aber das zweite,
der zweite Arbeitsgang hat jetzt doch zu einem sehr guten Ergebnis geführt. Wenn man sich das jetzt hier anschaut, eigentlich Ziel oder Zweck erfüllt, ganzflächig geschnitten, gelöst vom Boden. Das ist halt der zweite Arbeitsgang, den hätten wir wahrscheinlich zeitversetzt gewählt und nicht nur gleich danach, sondern vermutlich ein wenig abtrocknen lassen und dann noch einen zweiten Arbeitsgang hinterher. Ja, gerade hier bei der Technik auf jeden Fall sehr vorteilhaft. Der Federzinkengruber Prolander von Kuhn verfügt über 39 Federzinken mit Gänsefußscharen, die in 5 Reihen angeordnet sind. Den Scharen folgen eine U-Profil-Doppelwalze sowie ein Striegel. Die 205 mm breiten Gänsefußschare haben bei dem Strichabstand von 150 mm eine Überlappung der Schnittbreite von ca. 5 cm. Ja, relativ gut hier durchgeschnitten. Eine Verschmierung ist nicht hier festzustellen. Wir haben teilweise ein bisschen unterschiedliche Arbeitstiefen und hier mal eine Stelle, wo nicht ganz geschnitten werden konnte. Da hat sich der Zinken durchgemogelt. Ja, insgesamt, vielleicht wenn man sich so die, ja, hier mal ein Grasbüschel mit mehr Erde, aber viele Grasbüschel weisen nur noch wenig Erdanhang auf. Ja, denke auch vom Arbeitsbild her Ziel erfüllt. Genau, also wir beobachten bei den Prolander Federzinkenmaschinen in dem Moment sehr häufig bei den Kunden, dass diese leicht diagonal zu den gedrillten Spuren in dem Moment fahren. Hier fahren wir halt genau mit der gedrillten Spur, wo sich da dann teilweise durch die Elastizität des Zinkens auch eine Reihe durchmogelt und dann in der doppelten Bearbeitung, heißt schräg diagonal in dem Moment leicht bis zu 20 Grad Winkel dazu, bekommen wir dann wirklich den kompletten Schnitt in dem Moment hin, um auch die sich durchgemogelt zu haben, aber auch dann auch vielleicht ein Stück tiefer zu kommen in die Fahrspuren teilweise rein, die dann da sind und auch in dem Moment auch den kompletten Schnitt zu erreichen. Die Firma Treffler setzt beim Umbruch des grünen Wegroggens auf den Einsatz der Federzahnegge TF530 vor dem Präzisionsgrubber TG500. Während im gemulchten Wegroggen der Grubber alleine arbeitet, schneidet im heute 30 cm hohen Bestand die Federzahnegge vor, sodass der Grubber mit seinen Gänsefußscharen die Wurzeln flach ganzflächig schneiden kann. Die Schare mit 26 cm Schnittbreite und 17,7 cm Strichabstand überlappen so um gut 8 cm. Hinter den Scharen läuft eine Doppelringpackerwalze und ein Striegel. Also der ganzflächige Schnitt, der ist eigentlich sehr perfekt. Es ist alles durchtrennt. Wir sehen aber auch hier relativ große Erdballen halt noch, die hier halt nicht getrennt sind. Das ist so eine Doppelstrategie. Bin immer gespannt, wie die Firma Treffler dann auch diese Doppelstrategie mit 2 Maschinen hier zu fahren, um den Job zu machen, wie sie das wertet. Also Verschmierung ist eigentlich auch nicht zu sehen. Feinerde könnte ein bisschen mehr sein. Sie sind bewusst eine sehr langsame Geschwindigkeit gefahren, sind mit 2 Maschinen reingefahren, die eine halt mehr mit Federn zinken ohne Andrücken und dann nachher das zweite Mal halt eine sehr unterschneidende Sache. Wir werden sehen, dort wo gemulcht ist, da können wir auf die zweite Maschine verzichten. Dort wo der Bestand so hoch ist, wollen wir nicht darauf verzichten. Weil das Wichtigste insgesamt ist uns eigentlich, dass wir einen sauberen Schnitt machen und dass wir bei dem sauberen Schnitt dann eine ordentliche Oberfläche herstellen. Das müssen wir teilweise durch ergänzende Maßnahmen zustande bringen. Flacher noch eingestellt wie bei dem, was wir auch jetzt vorher beurteilt haben. Und vielleicht ein Hinweis, dass halt hier das Mulchen auf jeden Fall sehr viel bringt. Das ist vorher abmulchen, dass es kein unnötiger Arbeitsgang, kein unbedingt zusätzlicher Arbeitsgang ist, sondern das ist einfach die Qualität, denke ich mir, von dem insgesamten Performance, insgesamten Leistung halt erhöht. Die Ackerfräse VES 310 von Vortex Energie verfügt über 310 cm Arbeitsbreite und über 72 Fräsmesser. Diese sind so gewinkelt, dass ein Verschmieren des Bodens mit dem Messerrücken verhindert wird. Mit geöffneter Heckklappe kann das gefräste Boden-Pflanzengemisch besser enterden, während mit geschlossener Klappe stärker gemischt wird. Das zerkleinerte Pflanzenmaterial wird oberflächlich in den 5 cm Bearbeitungshorizont eingemischt.
eine intensive Bearbeitung, aber vielleicht auch sehr flach eingestellt. Ja. Vielleicht ein bisschen tiefer, tiefer machen, weil hier ist noch viel stehen geblieben. Aber der Effekt ist relativ gut. Es ist wenig Verschmierung, erstaunt mich jetzt. Ja, das könnte dann noch am speziellen Winkel der Messer liegen, ja, die eben so konstruiert sind, dass sie mit der Rückseite nicht über den Boden streichen, sondern nur schneidend durchziehen. Das ist ja eine wichtige Voraussetzung, weil die Fräse ist eigentlich so bekannt dafür, dass sie den Boden verschmiert. Ja. Aber durch diese Stellung kann man diese Effekte rausbringen. Das zeigt sich hier deutlich zu sehen, dass halt hier eine Krümmung ist. Ja, und das ist jetzt so ein Pflanzen-Bodengemisch, wobei an der Einzelpflanze relativ wenig, also sind kleine Reste dran. Reste dran, auch kleine, jetzt im Gegensatz zum vorhergehenden Gerät, wo wir doch große Erdbalken hatten, sind es jetzt natürlich durch diese letztendlich Wirkungsweise der Fräse in kleine Stücke zerlegt. Ja, die Wahrscheinlichkeit, dass die wieder anwachsen, ist geringer, als wenn wir jetzt größere Batzen haben. Ne? Was eben auch deutlicher zu sehen ist, dass es besser durchmischt ist. Ne? Ja, und man muss die richtige Geschwindigkeit halt auch finden. Man sieht das da an diesem, hier der Nachbarspur halt. Die Fräse braucht immer die Geschwindigkeit, die zu der Umdrehung passt, sonst kann sie sich aufschaukeln. Ja, aber durchaus, ja, im Vergleich in Anbetracht dieser großen Herausforderung, die die Fläche stellt, kann man diese leichte, geringe Arbeitsgeschwindigkeit durchaus tolerieren. Die Kurzscheibenegge Joker von Horsch verfügt hinter der Messerwalze über 2 Reihen 52 cm großer gezackter Scheiben mit 17 Grad Schneidwinkel, die durch paarweise Anordnung einen hohen Durchgang gewährleisten. Die Tiefenführung der Scheibenegge erfolgt über die Doppelringflex-Packer. Auf jeden Fall ist hier festzustellen, dass bei der Gegenfahrt jetzt wirklich ein ganzflächiger Schnitt stattgefunden hat, wobei ein ganzflächiges Schneiden eher angesagt ist. Ein ganzflächiger Schnitt wäre halt wirklich gerade abzuschneiden. Hier sieht man natürlich deutlich das Profil von den Scheiben hier drin. Aber das Ziel, dass alles bearbeitet wurde, ist jetzt mit der zweiten Überfahrt erreicht worden. Und der Boden ist halt so plastisch, dass man hier schon noch die einzelnen Scheiben mit ihrer Arbeitsweise erkennen kann. Hier in diesem Querprofil, was sich hier aufzeigt. Und nur ganz, ganz vereinzelt hat man das, dass ich wirklich noch was durchmogeln konnte. Aber wir haben auch keine Verschmierung. Das ist vielleicht der Vorteil wieder von den Scheiben, dass die gar nicht in diese Richtung neigen können aufgrund ihrer Arbeitsweise. Zur Optimierung auch etwas diagonal gefahren, weil dann habe ich nicht die gleichen Spuren wie die Pflanzen stehen, um auch dort wieder einen Effekt zu haben, um mehr Fläche zu schneiden und wegzubrechen auch. Das wäre der Effekt gewesen, den wir noch besser hätte machen können. Also wenn man zweimal fährt, Diagonalfahrt, das wurde heute schon mehrfach angesprochen, ist auf jeden Fall sinnvoll. Das war bei den Federzinkengruppern der Fall und das ist aber auch bei der Kurzscheibenegge der Fall. Aber Vorteil natürlich von so einer Pflanzenmasse, die hier jetzt oben aufliegt, dass der Boden eigentlich schön, denke ich, feucht bleibt, auch wenn es jetzt nicht so intensiv mehr regnen sollte, sodass ich entsprechend Restfeuchte auch habe für das Keimen vom Mais. Und dass halt im Prinzip dann nachher auch Oberflächenbedeckung für den Mais übrig bleibt. Genau. Ja. Der Sternradgrubber Corona von Kerner verfügt hier über 3 Reihen Gänsefußschare mit einem Strichabstand von 30 cm und einer Schnittbreite von 42 cm. Die Überlappung der Arbeitsbreiten der Einzelschare sichert auch bei diesem Grubber einen ganzflächigen Schnitt. Den Grubberscharen folgt eine Reihe Sternverteiler und heute eine Sternwalze, die für eine Enterdung der abgeschnittenen Wurzeln sorgen soll. Der Sternradgrubber ist als Universalgrubber mit Schnellwechselsystem für Schare und die Walze ausgestattet. Sehr flach gearbeitet, konstant über die Arbeitsbreite geschnitten, ohne jetzt, dass ein Schar tiefer war. Das ist sehr positiv. Natürlich sind hier auch wieder nachher die Erdballen sehr stark festgehalten und die Walze, die eigentlich das Ganze nochmal aufwerfen kann, hat halt hier den Effekt nicht mitbringen können, dass halt diese noch feuchte Erde auseinandergesprengt enterdet wird. Ja. Und da wäre halt vielleicht eine zweite Überfahrt zum Zeitpunkt später richtig für diese Enterdung. Vielleicht so ein bisschen verdichtet, aber das ist einfach den Werkzeugen geschuldet, ja. Im Gegensatz zur Scheibenegge, aber jetzt von der Zielerfüllung her, Zielstellung her,
perfekt und ja, genau. Wir wollten ganz einfach mit der Maschinenkonstellation eines bezwecken, dass wir in Standardgruppen mit relativ wenigen Handgriffen auf einen anderen Arbeitseinsatz umbauen können. Das heißt, wir haben jetzt hier die Gänsefußschare montiert. So, und jetzt, wenn eine gewisse Strohrohre dann einmal in Gang kommt, 2 Wochen später dann ein zweites Mal drüber, da wollen wir dann eigentlich dann mit dem gezielten Einsatz das Saatbeet zielen, dass man dann die nachfolgende Kultur setzen kann, ob es Mais oder die Rübe ist. Die Zielstellung von der Striegelwalze ist ja jetzt ganz einfach hier das Material, wann das trocken ist, wenn das dann mürbe ist, auch nicht mehr grün, entsprechend nach oben zu enterden und dann entsprechend die grüne oder die Biomasse an der Bodenoberfläche als Bodenschutzlogo liegen lassen. Tatsächlich mal abzusteigen, mit dem Spaten nachzugraben, macht Mühe, merke ich jetzt selber. Aber denke ich, sehr wichtig, auch um Maschinen einfach nochmal genauer einzustellen, zu sagen, hier auch an der Arbeitsgeschwindigkeit vielleicht was zu ändern und einfach zu gucken, kommt es meiner Vorstellung, was ich eigentlich mit der Technik erreichen will, kommt es eigentlich der Vorstellung auch nahe. Man muss sich erstmal im Vorfeld eigentlich die Gedanken machen, was will ich überhaupt erreichen. Ja. Ja? Und dann die Technik dementsprechend auswählen. Und keine Technik, haben wir heute gesehen, ist ganz daneben. Ja? Man muss aber die Stärken und die Schwächen von der Technik kennen und dann gezielt einsetzen. Das ist für mich ganz, ganz essentiell. Ein guter Landwirt, der kann mit jeder Technik gut auch arbeiten. Ja? Und wenn er gute Technik zur Verfügung hat, dann kann er noch besser arbeiten. Und das muss er rauskristallisieren, rausarbeiten. Aber ich denke, so sind halt oft auch in der Praxis die Bedingungen, sie sind nicht immer ideal. Von daher denke ich, hat man auch heute Voraussetzungen geschaffen oder vorgegeben, mit denen die Hersteller sich sozusagen auseinandersetzen mussten. Ich denke aber, wir haben insgesamt jetzt über die 10 Maschinen doch sehr gute Arbeitsbilder gesehen. Ob nur Flachgrubber oder Scheibenegge oder Kombination von beiden. Denke, das muss dann der Landwirt eben draußen selber bewerten, was passt an seinen Standort unter seine Bedingungen am besten. Und da konnte man auch sehen, dass halt mit diesen flach schneidenden, Gänsefußschadeartigen Werkzeugen, wie es ja hier auch beim letzten Beispiel und viele Beispiele haben das eigentlich gezeigt, da kann man wirklich flach arbeiten. Ja? Wenn ich eine Kurzscheibenecke oder Scheibenwerkzeuge habe, dann muss ich tendenziell, um ganzflächig zu schneiden und auch die ganzen Unkräuter zu bekämpfen oder beziehungsweise den Aufwuchs hier zu bekämpfen, generell tiefer arbeiten. Ja, vielleicht zum Schluss noch von Seiten des Sächsischen Landesamtes für Umwelt, Landwirtschaft und Geologie. Wir sind ja und waren Veranstalter des heutigen Tages, aber ganz herzlichen Dank an die Gesellschaft Konservierende Bodenbearbeitung, Frau Dr. Eberlein, Herr Professor Groß, für die wirklich tolle Unterstützung, auch fachliche Unterstützung. Ich denke, je mehr auch Experten sich einbringen, umso besser sind und ausgewogener, vielfältiger sind natürlich auch solche dann Auswertungen direkt vor Ort. Dafür vielen Dank. Ich danke auch für die, Dank geht auch an die Firmen, die heute bereit waren, unter diesen nicht einfachen Bedingungen ihre Technik fortzuführen. Wir bedanken uns herzlich bei allen Mitwirkenden, die dazu beigetragen haben, unter den besonderen Umständen diesen digital abrufbaren Feldtag zu ermöglichen.